Und jetzt ist es halt normal gedreht. Ey, das macht nur ein Stroppo, Alter. Was ist denn das? Warum ist das so? Sonntag 15 Uhr, ich drehe allein in meiner Crip. Ich war ja in Köln letztens einmal und hab Stroppo kennengelernt. Er ist halt so, wie ihr ihn kennt. Er redet halt auch so. Hallo Kinder, ich zeuge euch Tiere. Boah, das klang genau wie Stroppo gerade, oder? Klang das nicht extremst krass wie Stroppo? Alles gut. Ich kann auch Mimi voll gut machen. Huiuiui, du verdammter Lügner. Ich konnte mal Marius mega gut. Hey, Internet. Aber ich kann es gar nicht mehr. Aber damals habe ich so genau die Tonlage getroffen. War auf jeden Fall ein weirder Moment of Brotherhood. Mit der Musik wieder nicht gerechnet. Mit allem, aber nicht damit. Ja, das sollte auch ein Geheimnis werden. So, also, Stroppo. Es ist ja unglaublich funny, wie das entstanden ist über TikTok. Da habe ich den doch zum ersten Mal gesehen, glaube ich, oder? Aber auch zufällig gesehen, ne? Und dann war das irgendwie super funny. Moskürto hat mir gerade ne Doni dagelassen. Bekommen ihr ein Kussi? Leider nein. Aber danke für die Doni. Das ist ein Song leider gegen euch. Über TikTok kennengelernt. Dann super funny gefunden. Ich glaube, zum ersten Mal war das sogar mit Rezo. Und dann, glaube ich, Revi. Revi gezeigt. Dann hat Revi direkt was mit ihm gemacht. Dann habe ich noch mit ihm gestreamt. Ja, so. Und ja, jetzt haben wir zusammen einen Song gemacht. Und die Sache ist, dieser Song ist ja einfach 90 Grad gegen Uhrzeigersinn gedreht. Und so hochgeladen einfach. Ich liebe es. Ich brauche es, schreibt Sturmi. By the way, wir haben das hier auch, ne? Guck mal. Also, ne, bei Spotify habe ich es auch oben reingemacht. So, ne? So auf ganz groß. Ich kann es jetzt gerade nicht zeigen. Dann würde ich was anderes liegen hier gerade. Aber da gibt es bei Neuerscheinungen, also wenn ihr auch Julien Bam sucht, dann kommt ihr auch auf den Song. Habe ich dann einfach da verlinkt, falls ihr irgendwie nicht wisst, wie viele O's und wie viele P's ein Strupp in seinem Namen hat. Aber okay, wir schauen mal rein. Ich kenne es schon halt, ne? Aber vielleicht ihr noch nicht. Hallo Kinder. Alle Tiere kriege ein Kussi. Außer ein Tiegre. Kein Kussi. Kein Kussi. Kein Kussi. Kein Kussi für uns. Kein Kussi. Mit der OZI. Spaß. Das klappt keine OZI. Aber ich rufe jemand an. Und einfach bop, bop, bop. Ey. Was, Mücke? Mein Blut ist meins. Komm, Mücke, eins gegen eins. Nur eine Schelle für dich reicht. Und du fängst wie ein. Das ist so kräftig! Ey, Maske, das sind aber auch solch Mist, Viecher Das ist das Beste Und jetzt ist er normal gedreht, ey, das macht nur ein Stropo, Alter, was ist denn das? Warum ist das so? Oh Gott, ey Und das war auch so, so lustig einfach, weil der Stropo dann, er meinte so Also, dann kommt die Mücke und will mir einen Kuss geben Und dann kommst du und ziehst an deinen Vapor und dann rauchst du die weg und verscheust die Und ich so, was, willst du von mir, Alter, geil Plotvis, ich hab nicht mal einen Vapor in der Hand da Ey, ich muss ganz kurz trinken Und der so, guck mal, stupid Ach, ich hab mich schon so eingestellt darauf, wie dieser dreckigen Bauchtausch Kussi Hallo, guck mal, offizielle Tiere-Pulli zum Leads Boah, alter Schwede Und Mütze Extremst geil Und K Das hab ich nicht mal aufgenommen, das hat er, glaub ich, einfach aus den Streams genommen Boah, Alter Oh, jetzt im Stropo-Shop Stropo.de Stropo.de Ah, ja Achso, ja Jetzt, guck, jetzt, jetzt hab ich das, äh, selber falsch, äh, ne Jetzt hab ich mich selber ausgetrickst Stropo Mit zwei Os und zwei Ps Und nicht mit drei Os Oh, und hier gibt's Die Sachen, da bin ich sogar selber drauf Guck Hab gesagt, ist okay Wo findet ihr mich? Seht ihr mich? So, das ist ein Such-den-Ju-Bild Und ich geh pissen Und gleich wisst ihr die Antworten Unten rechts Also So Stress So, wie geh ich denn nach? Da war ich auf jeden Fall Da, hier bin ich Da guck ich aus der Erde raus Ist das doof Achso, ja, stimmt Äh, einfach Jetzt seh ich auch, wie wack das ausgeschnitten ist hier Es ist ihm alles egal Da bin ich Da Sie hör nicht zu Ich hör nicht zu Auf meinem Schuh Da steht ein Mann Schaut auf Tattoo Und sagt Tabu Ich sag Tabu Ist doch ein Spiel Er sagt, sagst du Komm nicht auf Den gleichen Nenner Ich huste, huste Ich werde krank Sag Thermometer Doch ich sag Okay, boom Werf Thermometer Untertitelung des ZDF